Hallo, mein Name ist Kasia und heute werde ich Ihnen über das richtige Brennen im Kamin erzählen. Experten sagen noch, dass man ein Feuer von oben oder von unten entfachen kann. Und ja, das ist richtig. Das Feuer entweder von oben oder von unten entzündet werden kann, aber wir empfehlen das von oben zu machen. Diese Methode ergibt weniger Ruß und Asche und auch liefert eine bessere Luftzufuhr. Dann brennt die erste Holzladung länger. Auf jeden Fall braucht man ein paar größere Holzstücke, von 8 bis 12 kleine Stücke und auch Streichhölzer. Legen Sie fein zerkleinertes Anzündholz auf große Holzstücke. Verwenden Sie trockenes und weiches Holz. Lassen Sie zwischen den Hölzern Abstand, damit die Luft frei zirkulieren kann, und legen darauf einige Stücke Anzündmaterial. Verwenden Sie darauf keine Zeitungen, weil die Farbdämpfe hochkräftig sein können. Und achten Sie darauf, dass Sie eine ausreichende Luftzufuhr haben. Bei der Methode von oben, das Glas ist sauberer, das Holz brennt länger und Sie haben weniger Ruß und Asche. Das sind Gründe, warum Sie sich für diese Methode der Verbrennung entscheiden sollten. Vergessen Sie nicht, dass die Ursache der meisten Probleme beim Anzünden schlechtes Holz und zu feuchtes Brennmaterial ist. Wenn die Flamme schnell ausgeht, sollten Sie überprüfen, ob der Kamin genügend Luftzufuhr hat, wie ich habe früher gesagt. Und Sie können auch überprüfen, ob der Schornstein genügend Zug hat. Wie Sie sehen, kann das Verbrennen im Kamin einfach sein und auch Spaß machen. Sie müssen nur einige Regeln beachten. Wenn Sie mehr über Kamine wissen wollen, besuchen Sie unsere Webseite kratki.de, wo Sie viele interessante Ratschläge finden können. Um auf dem Laufenden zu bleiben, abonnieren Sie bitte unseren Kanal. Bis bald!